Wie in jeder ordentlichen Monarchie bekommen die Kronprinzessin und ihr Gemahl eine Tasse mit ihrem Bildnis. Sie ist der Bestseller in diesem Laden in Stockholm, der ausschließlich Hochzeitssouvenirs verkauft. Die Monarchie ist populär in Schweden. König Carl Gustav und seine deutsche Frau Silvia genießen hohes Ansehen. Die Hochzeit von Kronprinzessin Victoria mit ihrem früheren Fitnesslehrer Daniel Westling wird wie ein Weltereignis behandelt. 60% der Schweden wollen die Monarchie behalten. Die Gegner werden zwar von Jahr zu Jahr zahlreicher, doch eine Revolution ist noch weit. We have political parties. Manche Parteien haben in ihr Programm geschrieben, dass sie die Monarchie abschaffen wollen. Aber sie unternehmen nichts. Bei den Sozialdemokraten, die jahrelang regiert haben, steht das im Programm. Trotzdem setzen sie sich nicht ernsthaft dafür ein. Das könnte sich ändern. Die Mehrheit der Schweden unter 30 und die meisten Anhänger linker Parteien wünschen sich die Ausrufung der Republik. Wie Jakob Dalunde. Der Grünen-Politiker ist aktives Mitglied der schwedischen Republikaner. Die haben nach eigenen Angaben innerhalb eines Jahres tausende Mitglieder hinzugewonnen. Wir befinden uns hier auf der Insel Södermalm. Hier wohnen viele junge Leute, Studenten, Kreative. Sie wählen oft die Grünen und wünschen sich die Republik. Die schwedische Monarchie versucht mit der Zeit zu gehen. Seit 1980 sind die Königstöchter auch als Thronanwärterinnen gleichberechtigt. Doch den Republikanern geht das nicht weit genug. Sie wollen den König in einer allgemeinen Wahl bestimmen lassen, so ähnlich wie schon einmal vor 5 Jahrhunderten. Der König oder die Königin wäre weiter Staatschef, aber sie würden vom Volk gewählt. Man würde also einfach König oder Königin und Staatschef wählen. Auch der Parlamentspräsident könnte Staatschef werden. Schwedens Republikaner nutzen die Hochzeit der künftigen Königin, um auf den Jahresetat der Royals hinzuweisen. 10 Millionen Euro aus dem Staatssäckle, ohne Kontrolle. Allein die Hochzeitsfeierlichkeiten kosten 2 Millionen.